Leitet uns heute auf das Jahreskarten-Event hier im Disneyland Paris. Hallo meine Lieben, ich habe wieder eingeschaltet zu einem neuen Video hier auf meinem YouTube-Kanal und zum Jahreskarten-Event Disney Sounds of Magic Night am 21. März 2025. Es ist ewig her, dass ich das letzte Jahreskarten-Event besucht habe. Ich glaube, ich habe 4 Jahreskarten-Events übersprungen. Ich war auf 4 Jahreskarten-Events nicht mehr. Und heute gibt es tatsächlich auch Neuerungen, denn das klassische Character Meet and Greet ist wieder zurück bei diesem Jahreskarten-Event. Es gibt auch sehr viele Charaktere. Zum Programm und so weiter kommen wir gleich noch. Wir gehen aber jetzt mal unsere Bändchen abholen. Hier seht ihr auch schon, wenn ihr hier ankommt, wo ihr eure Tickets abholen könnt. Ihr könnt das tagsüber schon machen. Und genau, mal gucken. Wir gehen jetzt mal da lang. Also es ist sehr verwirrend, hier diese Armbändchen abzuholen, weil hier überall hängen diese Schilder. Aber hier ist anscheinend die Schlange für, oder doch nicht? Hä? Ich verstehe es nicht. For the Annual Pass Party? Also das ist wieder super. Disneyland Paris Organisation wieder on top. Genau, der schickt die jetzt wieder darüber, aber das ist eigentlich falsch. Ja, ich denke mal im Park. Also ich war ja lange nicht mehr beim Jahreskarten-Event, aber das hat sich jetzt noch nicht geändert. Das ist immer noch sehr chaotisch, wie man hier reinkommt. Jeder weiß, was der andere sagt. Der eine konnte auch kein Englisch und der eine sagt, ja, wir müssen ja dahin in die Schlange. Dann wurde die Schlange auf einmal aufgelöst. Nee, ihr müsst doch mal außen rumgehen. Wieso? Wir kamen doch gerade von außen. Naja, jetzt stehen wir hier hoffentlich in der richtigen Schlange. Lass mich in Ruhe, ich will jetzt da rein. Und dann müssen wir noch Fotos machen am Schloss, bevor es dunkel wird. Naja, die ganze Chose beginnt ja erst ab 9. Wir haben unser Bändchen jetzt bekommen nach langem Hin und Her. Übrigens haben sie jetzt kontrolliert, ob man eine Jahreskarte hat. Also das machen sie ja nicht immer, aber haben sie es gemacht. Genau, einmal ein Bändchen. Und dann haben wir hier so einen Umschlag bekommen mit Stempel. Und da drin war einmal der Kugelschreiber von heute Abend und ein kleines Notizbuch mit dem Datum heute. Und wenn man das, also es hat so Linien, und wenn man das aufklappt, hat es in der Mitte noch so ein bisschen schwer, so. Ganz süß, muss ich sagen. Also ist mal was Praktisches. Manchmal gibt es ja irgendwie nur so ein Poster oder so. Aber das kann man auf jeden Fall mal gebrauchen. Das Programm gibt es heute digital über den Broadcast-Channel des Events. Und ja, schauen wir mal rein. Also es gibt um 21:30 Uhr die Eröffnungsshow, A Disney Musical Opening, wo wir jetzt auch schon hier anstehen. Und es regnet gerade nicht, könnt ihr gleich glauben. Dann gibt es eine Show Disney Hits on the Street, auch hier an der Main Street. Läuft 3-mal. Dann der Jungle Book Jive ist zurück, und zwar im Frontierland Theater. Da bin ich auch mal sehr gespannt. Und das war's an Shows. Dann gibt es hier noch die Charaktere. Und da seht ihr, also ich lese jetzt nicht alle vor. Jiminy Cricket, Marie, Toulouse und Berlioz, oder wie der mal heißt, Elena, Meko, Cusco, Isma und Kronk, Mushu und ganz viele. Warte, ich muss meinen Arm kurz heben, Moment. Wir mussten kurz unser Bändchen zeigen. Also, wir haben noch sowas wie Sophia und Miss Bunny und jetzt ist mein Bildschirm ausgegangen. Ja, Robin Hood und so weiter, also ihr könnt es hier lesen. Dann gibt es noch Musical Atmosphere. Es gibt eine Disney DJ Party von 10 bis Mitternacht vor dem Starport und von 1 bis 2 am Central Plaza. Und dann gibt es noch eine Disney Jukebox. 4-mal, aber das ist irgendwas mit Karaoke und so. Ich habe keine Ahnung. Gucken wir uns an im Discoveryland Theater. Und dann gibt es noch von zwischen 22 Uhr und 1:30 Uhr verschiedene Music Acts, die im Park verteilt sind. 20% gibt es aktuell mit der Jahreskarte Gold, 15% mit der silbernen. Und es gibt auch Special Offers, zum Beispiel Spirit Jerseys für 40 €. Es gibt 4 verschiedene. Oder auch hier die Kollektion kostet minus 30%. Restaurants haben geöffnet und natürlich alle Attraktionen, die hier aufgelistet sind.
soirée exclusive Disney Sounds Magic Night, les sonorités musicales d'une nuit magique où ensemble nous allons partager des instants pleins d'émotions et de souvenirs. À présent, Waouh, c'est... M'appeler par cœur, je sais que tu es là, ton ami de toujours. Et me voilà, je n'ai pas fait de détour. Tu protèges dans ta forteresse. Je t'entends, mais c'est non, parce que tu n'es pas la solution. J'aurais mille raisons de vivre comme il me plaît, d'ignorer. So, das waren Ausschnitte von der Eröffnungsshow und das waren wohl die Originalstimmen von Moana und Elsa in den französischen Filmen und deswegen haben sie dann auf Französisch gesungen, was ganz schön war. Es regnet halt wie in Strömen aktuell, auch während der Show hat es komplett geregnet, war wie gesagt nur auf Französisch, aber trotzdem sehr, sehr schön. Wir stehen jetzt hier für die nächste Show an, für die Disney Hits on the Street oder so. Und da stehen wir jetzt hier direkt, wir gucken auf die Main Street, weil die wohl von da kommen. Also haben wir eigentlich einen relativ guten Spot. Oh Gott. Oh, ein bisschen breites Kleid hier. Also übrigens, ja, ihr könnt euch für die Jahreskarten-Events auch kostümieren. Ja, also ich glaube, wir haben einen richtig guten Spot. Wenn es so läuft, wenn es so läuft und wenn es regnet halt, aber gut.
Mal schauen, wie es wird. Konfetti. Über Schnee. Wow, oui, c'est étrange, mais c'est génial. Quand le vent vient de l'est, le soleil est à l'ouest et s'endort dans les sables d'or. C'est l'instant envoûtant, volant tapis volant vers la magie des nuits d'Orient. Serpente dans les rues, le bazar de légendes, le zigzag, coriandre et jasmin. Ne m'oublie pas, je veux te voir m'en aller, ne m'oublie pas. Commode, sol, force, balance. À la maison, il y a toutes les générations. On vit en musique, on a le rythme dans le sang. On est une famille, une grande constellation. Et les étoiles, chacun des membres flamboyants. Wow, c'est à avec la grande Shine, it's just a matter of time before we learn how to fly. Welcome to the rhythm of the night. The song, I gotta know. Sing it. Someday I see you. I've never felt so certain. All my life I've been torn, but I'm here for a reason. Could it be the reason I was born? I have always stepped into your power. Girl, always wherever you go, don't leave me alone. How do I follow you into your night? Devant vous le jour, le monde heureux. Moi je fais le pas. Je suis toute chancelante et encore hésitante. Je ne sais pas où pas. who's next? Birds don't just fly, they fall down and get up. Okay. I wanna try everything, I wanna try even though I can fail. Oh, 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 oh. Oh, oh. And then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything, I wanna try even though I can fail. Also, das ist echt ins Wasser gefallen, aber man muss sagen, Props, also echt Hut ab an die Cast-Member. Die Show wurde komplett durchgezogen und es hat immer stärker angefangen zu regnen. Alle waren nass, Elsas Kleid war, also es war für die, das Kleid war nass, die ganzen Tänzer waren durchnässt. Aber sie haben wirklich durchgezogen, sie haben nicht abgebrochen. Komplette Show, was ich richtig, also Hut ab. Wir standen auch da, haben zwischendurch gesagt, ob wir uns ein anderes Hobby suchen, was Indoor ist. Ja. Und nicht so Kälte, wasseranfällig ist. So nett. Naja,
Die nächste Show ist Indoor. Wenigstens. Die nächsten 2 Shows sind Indoor. Charaktere gucken wir jetzt mal, wenn wir vorbeilaufen. Aber anstellen werden wir uns jetzt hier, glaube ich, nirgendwo für den Charakter. Aber wir gehen auf jeden Fall mal vorbei. Brina möchte in den Shops, weil sie braucht noch ein Spirit Jersey. Wir müssen das mal kurz ein bisschen hier, die Kamera war auch komplett nass. Also müssen das mal hier ein bisschen abtrocknen. Uns jetzt nicht so, weil wir werden eh gleich wieder nass, aber die Elektrik. Kann mal jemand die Tür aufmachen vorne am Schloss oder so? Hier klingelt jemand. Ich glaube, das ist ein internes Signal für, ich weiß es nicht. Evakuierung. Das ist seltsam. Es läuft keine Musik mehr die ganze Zeit. Dieses Musik ist ausgegangen. Ich glaube, es ist ein internes Signal für Castmember. Nee. Also Ton ist irgendwann ausgegangen und Musik spielt weiter. Wir werden es nie erfahren. Ich glaube, die sind bestimmt im Emporium. Auf jeden Fall werden wir, glaube ich, nie erfahren, was dieser Ton zu bedeuten hatte. Ja, hier seht ihr es. Die Spirit Jerseys gibt es heute alle für 40 € an dem Abend. Pixar, Jasmin, Pride und hier dieser Disneyland. Brina muss einen mitnehmen. Ich hoffe, ihr hört mich, mein Mikro hängt so unterm Hals. Der Pixar, wie gesagt. Und halt der Pride Jersey für 40 €. Gibt es da nochmal Jahreskartenrabatt eigentlich? Mal gucken. Natürlich könnt ihr auch Charaktere treffen zum ganz normalen Meet and Greet. Und hier haben wir einmal Elena. Ich habe ihre Serie nie geguckt, aber da ist sie. Hi! Essen mit Live-Unterhaltung. Wir sitzen jetzt im Frontierland Theater und gucken jetzt den Jungle Book Jive auf der Bühne. Ich bin sehr gespannt. 2019 lief ja die Show vom Schloss. Eine mega coole Show mit super Stimmung. Ich freue mich jetzt, die Show hier wiederzusehen. And now it's time for adventure. Join us on our journey to the rhythm of the Jungle Book Jive. और अब वक्त है एडवेंचर का। आइए हमारे साथ इस सुरीले सफर पर जिसका नाम है
The Jungle Book Jive. Oh oui, mais c'est magnifique. Et merci Donald. C'est grâce à ta carte. Hallo, ihr seht mich jetzt sehr verschwommen. Das liegt daran, dass in meine Linse Feuchtigkeit reingekommen ist durch den Regen, die sich jetzt anscheinend erhitzt hat, weil ich meine Kamera kurz geladen habe. Und dementsprechend seht ihr mich jetzt so. Wahrscheinlich werde ich gleich mit dem Handy weiterfilmen müssen. Aber so mal kurz auch, sowas kann auch passieren. Und zur Show ist einfach 2009. Also ich muss sagen, neben dem vom 30. Geburtstag gehört der Jungle Book Jive zu meinen absoluten Lieblingsshows. Die Musik, die Stimmung, der Song, es ist einfach der Wahnsinn. Also mega. So, da haben wir Meko. Sieht man jetzt auch nicht. Sieht man nicht. Vite, vite, vite. Vous avez des super parapluies. Des shops on Main Street. Et oui, Bouchou is on the sold out. Maybe go at City Hall on Main Street and ask because we don't see the accessory.
Ja, die Attraktionen haben natürlich auch geöffnet. Zum Beispiel jetzt hier Peter Pan, 15 Minuten Wartezeit. Oder auch Dumbo. Ohne Regen natürlich viel, viel besser. Wie gesagt, ich muss jetzt mit meinem Handy weiter filmen, weil meine Kamera, die macht es aktuell nicht mit. Ich hoffe, dass über Nacht ein bisschen trocknet und morgen wieder einsatzbereit ist. Sonst muss ich das ganze Wochenende im Handy filmen, was ein bisschen blöd wäre. So, wen haben wir da? Die Robin Hood Charaktere. Hier mal kurz gucken. 2 Stück. Ich weiß nicht, ich glaube, der eine ist der Prinz John. Heißt der Prinz John? Der andere? Da. Also hier kann man anscheinend Mickey, Minnie und Goofy oder so, also die Charaktere von Million Splashes of Color antreffen. Auf der anderen Seite, da seht ihr sie. Donald und Daisy sind es gerade. Können ja uns da mal an die Ecke Ja, ich kann stellen. mal auf die andere Seite gehen. Ist natürlich auch richtig cool, weil die konnte man ja so nie antreffen. Und halt mit dem Paradewagen. Ist schon cool, also den haben sie nicht verschrottet, den gibt es noch. Da sieht man es. Das ist natürlich schon cool. Ist das jetzt einer davon Hero? Ah.
So, schnell bevor meine Kamera wieder beschlägt. Wir verlassen den Park. Der hat jetzt noch knapp 1,5 Stunden geöffnet. Es gibt gleich noch eine DJ-Party vom Schloss. Und nochmal die letzte Show, die wir im eben strömenden Regen gesehen haben. Jetzt regnet es nicht mehr, wie ihr sehen könnt. Aber wir sind müde, wir werden ja nicht jünger. Und deswegen gehen wir jetzt. Bei so Abenden müsst ihr euch halt immer wirklich entscheiden, was wollt ihr tun. Ihr könnt nicht alles machen. Wir haben noch Steph getroffen, die ja auch eine französische YouTuberin ist. Die zum Beispiel hat Charaktere getroffen. Jiminy Kricke, die von oben, und haben jetzt bei Robin Hood angestanden und haben zum Beispiel die Shows nicht geguckt. Ne? Also man muss sich halt wirklich entscheiden, was man an so einem Abend macht. Alles schafft man nicht. Und wenn es irgendwie einen Charakter gibt, den ihr unbedingt sehen wollt, dann macht das auf jeden Fall. Wir haben uns jetzt heute auf die Shows konzentriert und sind halt einfach so durchgeschlendert. Und wie gesagt, könnten jetzt noch bis zur DJ-Party warten. Es gibt auch noch diese Jukebox-Show einmal noch um 1 Uhr. Aber wir haben ja... Schauen Sie sich diese Augen an. Sie sind müde. Genau. Also, wir wollen ja morgen und übermorgen noch in den Park. Wir werden zwar morgen länger schlafen. Das haben wir schon ausdiskutiert. Aber wir gehen. Tschüss. Und es war ein schönes Event. Ja. Auch wenn das Wetter nicht so mitgespielt hat, aber dafür kann der Park nichts. Disneyland Paris immer noch ein bisschen chaotisch, aber der Jungle Book Drive war mein Highlight. Und ja, war auch, glaube ich, für jeden was dabei. Und ich hoffe, dieses Video hat euch gefallen. Wenn ja, lasst bitte einen Daumen nach oben da, abonniert den Kanal, drückt auf die Glocke und dann sehen wir uns ganz bald wieder. Ciao!